Servus, grüß dich und hallo. Willkommen zurück zu einem neuen Projekt hier auf unserem Kanal, du. Mit dem Manu. Auf dem Kanal. Hallo, ich bin der Manu und ich bin auch da. Genau, mir spielen Keep Talking. Ja, das geht mir gut. Mir haben grad angefangen mit die ersten drei, also, naja, es läuft. Ich würd sagen, gar nicht lang umeinander reden, mir starten gleich mit den nächsten. Drei Module, drei Fehler, 5 Minuten. Los geht's. Was war das? Ich hab geklatscht. Ah. So, auf geht's. Was haben wir denn? Ich sag noch nix. Ach so, aber jetzt. Na, ja, ein Timer. Aber jetzt. Manuel! Button. Button. Ein gelben Button mit Abbrechen. Halten. Glaube ich. Rot. Eins. Okay, dauert kurz. Dann brauchen wir Kabel. Ja. Ja. Wie viele Drähte haben Sie denn, lieber Manuel? Sechs Kabel. Ja. Ist ein gelbes dabei? Ja, eins. Es ist ein gelbes dabei. Ein gelbes. Hast du mehr als ein weißes? Der Rest ist blau. Der Rest ist blau. Also rote gibt's dann auch nicht? Nein. Dann durchtrenne den letzten Draht. Das war korrekt. Simon says. Oh, Blut. Wo ist denn der Simon? Ja? Gelb. Oh, Scheiße, wie geht denn der Kack jetzt wieder? Wir haben keinen Strike. Wir haben keinen Fehler. Nein. Dann drückst du grün. Drückst du, nein, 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 drückst, ja doch, drückst du grün. Sicher? Ich hoff. Okay, das war richtig. Gelb, blau. Gelb, blau. Gelb, blau. Nutze die Farbordnung in der Tabelle, um die zugeordnete Farben zu bestimmen, und drücke die entsprechende Farbtaste. Ja, möchtest mich du verarschen? Blau. Das war falsch. Jetzt haben wir einen Fehler. Dann ist grün. Ja, jetzt nimmer. Wir haben einen Fehler. Ja, genau, ein Fehler. Dann darf es jetzt grün sein. Also. Blau blinkt, grün. Ich hab gelb und blau. Ja, gleichzeitig steht bei mir nirgendwo da. Immer die, die neu blinkt. Wo ist der gelbe? Mit einem Fehler. Also gelb blinkt, so ein Fehler, rot. Okay, und blau ist grün. Und blau blinkt, ein Fehler ist grün, ja. Das war korrekt. Das ist ja der Wahnsinn. Okay. Ein Getos und Brit steht's. Grün hab ich. Grün blinkt, ein Fehler, blau. Korrekt. Huh. Ich hätt jetzt gelacht, wenn wir's bei der ersten Bombe schon verkackt hätten. Das war jetzt so lustig geworden. Nächster. Ich sag, was soll ich da wirklich tun und da macht mir das ja Wahnsinn. Doppelter Einsatz, sechs Module, drei Fehler, 5 Minuten. Okay. Okay. Wir haben einen blauen Button mit Abbrechen. Blauer Button, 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 Button. Halte ihn gedrückt und sag mir den Streifen. Blau. Vier. Okay, haben wir genug. Nächsten Button. Gedrückt halten und gelb. Wo? Gedrückt halten und gelb, Position 1. Ah, gedrückt halten. Gedrückt halten. Ja, what? Ja, doch, gedrückt halten. Rot. Jetzt geh ich auf Position 1. Richtig. Symbole. Ja, verzähl mir, was hast du denn? Ich hab ein Copyright. Ich hab ein C, das Was ist denn ein Copyright-Symbol? Ein Kreis mit einem C drin. Ach so, ja, okay, ja, na, okay, hast schon. Okay, weiter. Dann hab ich e C mit em Kringel dra, also weiter. Ja, passt, passt, weiter, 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 weiter. Dann e X mit em I. Ja, passt. Und dann ebbes, das wo ausschaut wie Piep. Wie Piep? Gut, da weiß ich jetzt net, was du meinst, aber es gibt noch e Liste mit Copyright. Copyright. Ja. CO, X mit Strich. Was, was, was? Piep. Copyright, XO, also CO. Das X, da wo in der Mitte noch e Strich drüber geht. Was? Ich hab sonst kein Copyright net. Hab's gemacht. Nächsten Symbole. Okay, weiter. Das Symbol war übrigens noch dazwischen, was ich gemacht hab. Alles klar, ja, weiter, weiter. Was haben wir dann für Symbole? B mit em T. B mit em T, B mit em T, lass mich erst mal das finden. Ich weiß gar nicht, was. Ja, okay, passt, passt. Dreizack, Smiley, umgedrehtes P. Dreizack, Smiley, umgedrehtes P. Was? Dreizack, Smiley, BT, umgedrehtes E. P. Kabel. Du meinst Drähte? Ja. Ah, ja, ist aber anders. Wie viel hast du denn? Vier Stück. Ja. Ist einer mehr als rot? Ja, zwei. Ist die Serienziffer ungerade die letzte? Ja. Dann den letzten roten Draht durchschneiden. Okay, gut, dass du nochmal rot gesagt hast, weil wir haben nochmal Kabel. Sechs Stück. Sechse. Ja. Okay. Hast du einen gelben? Zwei. Okay. Gibt es rote? Eins. Der vierte. Vierte Draht durchtrennen. Richtig. 1,24. Ich seich mir jetzt auf die Dose mit dir. Das Symbol, was ich gemacht hab, waren übrigens zwei Berge. Umgedrehte Berge. What did you do? Ah, die Busen da. Mhm. Das wollt ich jetzt aus Jugendfreundlichkeit nicht sagen. Entschuldigung, tut mir leid. Eine Stufe höher. Vier Module, drei Fehler. Nein, ich mag auch nicht. Das war so schön einfach. Ja, du weiter. Was haben wir denn? Bin dabei. Immer mit der Ruhe. 5 Minuten haben wir. Okay, let's go. Keep talking and nobody explores. Exe reagiert nicht. Gut. Leute! Warte, ich komm wieder. So, keiner hat's gemerkt. 5 Minuten haben wir Zeit. Okay, nice, weiter geht's. Ach du Scheiße. Machen wir mal Kabel. Kabel, okay, bin bei Kabel. Wie viel Drähte? Sechs. Sechs. Gibt's einen gelben? Drei. Nein, nein. Gibt es rote? Eins. Dann nimmst du den vierten Draht. Das ist korrekt. Dann machen wir Labyrinth. Ja, wo hast du deine, wo ist denn mein Labyrinth? Labyrinth, wo bist du? Da ist. Wo hast du deine zwei Punkte? Der erste Punkt ist fünfte Spalte, dritte Zeile. Der zweite ist vierte Spalte ganz unten. Vierte ganz unten, dann ist es der und fünfte, dritte ist es der. Wo startest du? Ich glaub, ich start mit dem weißen Punkt, kann das sein? Ja. Ja. Der weiße Punkt ist in der ersten Zeile, vorletzte von rechts. Wo ist der? Ja. Über den, also vorletzte von rechts. Fünften Spalte, erste Zeile. Okay, und du musst zum Dreieck, soweit ich das noch richtig weiß. Ich muss ganz links, zweite. Gehst du eins nach unten? Ja. Und ganz links. Easy. So, dann haben wir jetzt einen Bildschirm mit vier Zahlen. Was dann noch? Vier Zahlen? Ja. Mir wird eine Zahl angezeigt und unten dann vier. Ja, Memory. Memory. Genau, ja, Memory. Ja, okay. muss mich jetzt a wenig, muss jetzt konzentrieren. Stufe 1. Was zeigt er einem für Zahl an? 4. Dann drückst du die Taste der vierten Position. Es is a 3. Gut, notiert. 1. Drücke die Taste, die mit der 4 beschriftet ist. Das is die erste. Erste Taste Nummer 4. Okay. Wieder a 1. Mit derselben Beschriftung wie Stufe 2 und das war eine 4. A 4 und die is auf der vierten Position. 4, vierte Position. Was haben wir da für Zeile? Wir haben bei 4, gell? Ja. Drücke die Taste der ersten Position. Es is a 3. Okay. 2. Was hast du jetzt? Drücke die Taste mit derselben Beschriftung wie bei 2. Bei 2 war's die 4. Drückst du die 4. Perfekt. Symbole haben wir noch. Geil. Oh, Symbole, Symbole, Symbole. Fick, Junge, scheiß Symbole. Ja. Dreizack, halberten Hashtag, en Sechser und a Omega. Jetzt erst einmal schauen, wo haben wir en Dreizack. Dreizack. En halberten Sechser, da wo der Kringel angeht, damit? Na, en halberten Hashtag. Ah, en halberten Hashtag. En Sechser, der wo a bissel falsch geschrieben is, aber. Dann nimmst du en Sechser, en halberten Hashtag, Dreizack und Omega. Richtig, 1,50 genau auf der Uhr. Haben wir fertig? Boah, is das laut. Haben wir fertig? Ja. Jo, Leutels! So schaut mein Notizzettel aus. Falls der noch interessant is. Und ansonsten sehen wir uns zu der nächsten Folge. Wir explodieren zu zweit. Genau. Vielen Dank an meinen Codemaster Emanuel. Und ja. Ich danke Ihnen, Sie haben mir mein Leben gerettet. Ach mal, vielen Dank. Sehr gerne, sehr gerne, sehr gerne. Genau. So ein Scheißdreck. Liken, hypen nicht vergessen. Liken. Ja. Und na, vielleicht machen wir noch mehr. Mal schauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.